So Blöd gelaufen für dich. Blöd. Psst. Ja, so geht's weiter. Gechillt. Nein, der Vigi! Gang weg, Vigi! Trau dir nicht! Wieso ist das Feld so riesig? Oh. Al! Ah! Oder muss ich nachher auch noch sagen, es gibt einen Grund, warum ab und zu mal auf dem Ventraum stehe. Der nennt sich bescheuerte Quest. Müssen wir vielleicht auch nachher noch erwähnen. Das gefällt mir nicht. Macht mich unsichtbar. Ah, Glück. Der Paddy. Und noch Darum einer. Paddy hat erwischt. Ich habe noch etwas anderes, bevor wir sagen, wo gleich war, Dave. Entschuldigung schnell. Ich habe herausgefunden, warum der Martin, glaub, blöd rumgestanden ist auf dem Vent. Es gibt neuerdings auch Tasks im Vent innen, wo du musst den Vent aufmachen und putzen. Genau. Ah, was? Ich nehme an, das macht Sinn, dass der Martin wegen dem dort war. Ah, was? Okay. Ja. Aber jetzt, Ich habe Du noch bist einen, zwar einen anderen Verdacht, wenn wir gerade auf den Martin reden. Zuerst mal der Dave. Zuerst. Warte, warte, warte. Ja. Also, look, die Situation ist folgende. Paddy und ich sind unten von Communication gekommen zum Unterraum gewesen, dort ist die Tür zugemacht worden. Und nachher sind wir dort gestanden und nachher ist der Paddy einfach tot umgekehrt. Das glaubt irgendwie kein Schwein, ehrlich gesagt. Look, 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 wieso sollte ich das sagen, wenn ich es gewesen wäre? Ich hätte einfach können weglaufen, die Tür ist Gut. zu gewesen. Es gibt keine Anyway, Möglichkeit. ich glaube, er ist Ah. der Sheriff gewesen Oder und hat mich probiert umzubringen. Okay, da könntest du sogar noch recht. Oder du bist der Imposter. Es gibt nur zwei Möglichkeiten. Oder ich bin Imposter, aber ich kann nachher gerne schnell mit mir. Darf ich das überhaupt sagen? Ich glaube es nicht. Die Ingame-Sache ist ein bisschen blöd, wenn man die so erzählt. Ingame-Sache. Ich würde mir nachher gerne nachlaufen, wenn er Nein, singt. lieber nicht. Das mache ich nicht. Wenn du Zeug, Mörder bist, aber- werfe ich da nicht nach. Ich glaube, es ist der Sheriff, er ist der Sheriff gewesen, hat mich probiert zu killen, weil er aus Also, wir haben eine Möglichkeit. gemeint hat, die sagte. Es gibt nur zwei Vermutlich, weil Optionen. er vor uns die Tür zugegangen ist und nachher hat er Angst bekommen, weil ich neben ihm gestanden bin. Ja, Also, wir haben da ja, aber drei das ist doch Möglichkeiten. blöd. Er ist Imposter, er ist Jester oder der Paddy ist ein Sheriff gewesen. Also Der der Dave Sheriff kann meinst man du? ja einfach herausfinden. Wenn jemand anderes der Sheriff ist, kann er sich jetzt melden. Wir wissen, es ist immer der Sheriff. Ich bin der Sheriff. Bist du der Sheriff? Nein, Also, natürlich ja, bin ich super. nicht der Sheriff. Ich bin noch Crewmate. Ich bin nichts Spannendes. Soll ich sagen? Bist nicht, du glaubst nichts, bist jetzt wieder Sheriff, zum dritten Mal in Skippen. Folge. Nein, das mal nicht. Okay. Ja, nein, also es gibt wirklich nur die Optionen mit Imposter und erster Sheriff gesehen, ja. Wenn ich das verstehe, ich bin neben ihm gestanden und die Tür ist Und zu eben, der gewesen. Ich hätte Dave ist auch der Panik Jester und er weiß, wer Imposter ist. Jetzt wird er sich einfach selber schuldig machen. Nein, die Türen ist dort unten wirklich zu gewesen, also es würde schon Ich würde irgendwie mir Sinn gerne- machen. Ja, aber weißt Wenn du, er wenn der Imposter irgendwie einen gekillt hat und er hat es gerade gesehen, kann er ja so tun, als wüsste es nicht, als Jester. Ja, ist logisch, aber ich kann mir nicht vorstellen. Ich glaube jetzt, ich da bin jetzt eher ein bisschen, ich glaube jetzt mal einmal, man muss dem Dave ab und zu einmal glauben, nicht immer, aber ab und zu mit Und wenn wir Maß. falsch Also, liegen, schau, wenn ich killen wir Jester ihn gewesen wäre, nächste ich Runde. wäre Was stehen geblieben und hätte gewartet, bis mich jemand entdeckt. Und Ich glaube, wir müssen einen Exorzismus am Messflow machen. Nein, ich bin nur ehrlich. Könnt ihr nicht immer noch dem Dave die Schuld geben? Was? Du bist so nett zu mir, Steven. Irgendetwas ist Du bist nicht, doch von einem Dämon oder Sehr abgehackt gewesen. Ein bisschen Verwirrung verteilen, dass jeder das Gefühl hat, ich bin etwas Böses. Ich bin nämlich eigentlich gar nicht, ich bin wirklich nur Crewmate, aber trotzdem. Ich langsam kühl da rein, ich muss meine Dings abstellen, ich merke es gerade. Meine Klimaanlage. Oh nein, der Martin! Shields. Das ist aber schnell gegangen. Das ist zu offensichtlich. Oh! Also. Oha. Der Massflow ist ein Electrical. Mit mir war er 43 gewesen und die kleine Titanin ist jetzt gerade reingekommen, das habe ich gerade noch gesehen. Ja. Ich weiß aber leider nicht, wer es war oder so, weil das Licht aus war. Also ich habe nur gesehen, dass ihr zu dritt, glaube ich, rauf seid, nachher hinten rauf. Also, der 43 und ich sind ja drin gewesen. Oder das sind dann nur zwei gewesen. Sind Wir beide. sind, Die sind dann einfach hinten rauf. Ja, ich habe den Massflow zuerst nicht gesehen. Ich habe nicht gewusst, dass er dort oben war. Wir sind zuerst das Zweite gewesen. Und als es hell geworden war, habe ich da oben in der Ecke Leichen gesehen und dann ist klar gewesen, was passiert ist. Ich will ja nicht grundlos Verdacht rausschöpfen, aber. Das tönt aber schon wieder nach. Ja, als ich bin go den ersten Task machen, mit den Karten durchziehen, ist so der Martin dort gestanden. Ich weiss nicht, ob er die gleiche Task wie ich hatte. Und dann habe ich sonst schon immer gesehen, rumstehen. Und als ich einen Task gemacht habe, ist er auch rumgestanden. Und als die Tür zugegangen ist, ist er weitergelaufen. Ist leider ein bisschen verdächtig, dass er gerade in dem Moment läuft. Also, Also, nur schnell, Moment, Moment, nur zur Information. Bei mir hat es nie eine Tür gehabt, die zu war, die ich nicht durch haben können. Nein, du bist mit uns zusammen im Admin-Center drin gewesen dort. Ja, aber von dort bin ich nachher rausgegangen und bin jetzt ganz links gewesen, im Reaktor. Ja, das ist die erste Runde gewesen, da bist du weiter reingelaufen und dann Moment sind aber die Türen zugegangen. Also, es ist nur ein Verdacht, also ich würde sagen, wir skippen einfach. Das ist einfach wieder mein Sack. Vielleicht ist es du gewesen. Nein. Ich würde Einfach es bereuen, wenn ihr mich Verteidigung. rausbaut. Wenn ihr mich rausbaut, bereue ich das, sag ich es nur. Also, ja gut, nicht zur Verteidigung, aber einfach zur Info. Zum Beispiel, dass der Task mit der Karte durchzieht, das ist ein Task, entweder ist er für alle aktiv oder ist für niemanden aktiv. Okay. Also es kann schon sein, dass er die gleiche Task hätte wollen machen. Aber nach dem Aber- zweiten Task, den ich gemacht habe, wo die rumgestanden ist, ja, wie Aber gesagt, es ist ich nur ein weiss es Verdacht. nicht. Ich habe ehrlich gesagt niemand gesehen. Ich bin im Medic oben gewesen und habe dort den Task gemacht mit den Fläschchen abfüllen. Und dann irgendwann gecheckt, dass man irgendwie 50 Sekunden muss warten, bis man noch abschliessen kann. Bin ich nachher Geil. in der Ja, du hast Glück, dass du nicht gestorben bist dann. Admin bin ich nachher gelaufen. Und auch dort habe ich niemanden gesehen. Ah, ich habe einfach auf dem Ding gesehen, also auf dem Admin habe ich auf der Konsole gesehen, dass drei Leute sind in dem Licht Electric innen gewesen. Ja, das ist wahrscheinlich eben der Messler, der sich am Task machen war und der 43 und ich sind drin gewesen. Ich Mal weiss was genau. dort. Vigi weiss ja ganz genau, ob ich Task gemacht habe oder nicht. Schließlich hat er mich ja während dem Task machen umgebracht. So, noch ganz schnell meine fertigen Quests, also meine angefangenen Quests erledigen. Besser gesagt. Blöpp. Huschen wir da rüber. Gehen wir ganz, ganz fix schauen, was hier abgeht. Dave hat gemacht, weil Dave ist Crewmate, da weiss ich. Oh. Wenn beide einen Doppelkill machen, dann könnte das ein Win werden für die. Oh shit, ich muss schnell da weitermachen. Okay, ich habe meine Task durch. Martin, flieh! Nicht zwischen diesen zwei! Nein, Martin! Nein, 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 renn um dein Leben! Nicht dem Wiki nachrennen! Nein! Der bringt dich um! Oh, da ist er. Da der Martin. Hallo Martin, hallo. Oh, schau, Dave kommt. Im Kameraraum habe ich ihn gefunden. Okay. Also wir sind fast fertig mit So der gässlich Tat. heute. Titanin habe ich angetroffen und der 43. 43 im Stromraum und Titanin im Adminraum und da bin ich raufgelaufen Richtung Medic und habe noch schnell in den Kameraraum hineinschauen und habe nachher den Martin gefunden. Mal schnell, wo hast du Titanin gesehen? Das habe ich jetzt nicht ganz verstanden. Admin. Admin, ah, okay. Nur schnell, der Misaki hat vor mir den Dingstest gemacht, die Human, also der Scanner. Und der ist das Crewmate. Also, Und das war Das mein sieht letzter man, ja. Task übrigens gewesen. Genau. Und ich bin auch fertig mit meinen Tasks. Von dem her, wer hat seine Tasks noch offen, wenn wir keinen Verdacht haben? Ich habe auch noch Tasks offen. Ich habe auch noch einen. Okay. Rennen zusammen. Ja. Dann, wo laufen wir auch am gescheitsten, am gäbigsten zusammen rum und machen Tasks fertig, oder? Mhm. Mhm. Wir müssen jetzt einfach aufpassen, wir sind 6 Leute. Wenn es nur 2 Aha. Imposters sind, Ja, die einen und? Double Kill machen. Ja, Was und? soll's haben? Ja, das wird so oder so, sobald der Kill Cooldown ist. Geht nicht auf da ein, geht nicht auf da ein. Ich habe einfach keine Ahnung, für wer das ich soll voten. Das hat irgendwie. Im 43 Ich hat vote mich in alle Ruhe für den gelassen, Dave. Tani hat mich in Ruhe gelassen. Ja, der Vigi ist mir mal ein bisschen komisch hinterher nachgelaufen, aber sonst. Ah, du meinst, dort wegen Oxygen? Ja, genau. Ja, dort habe ich bin ja dort drüber gewesen und habe gesehen, es sind so viele Leute im anderen Raum und du bist im anderen, ich wollte schauen gehen, ob du das wirklich machst oder einfach schauen gehen. Der Vigi probiert da Schrott zu Dann habe ich gesehen, erzählen. es sind im Glaubt anderen ihm Raum auch nicht. noch mal ein paar Leute und bin ich wieder gegangen, ja. Ich habe also von euch den Martin beschuldigt. Hm. Halt auch vorher leider. Ich muss sagen, er hat sich schon sehr verdächtig verhalten, dass ich wollte mit dem Klebdings zusammen den anderen Gurk ausführen, ist dann ums Eck herumgekommen. Also. Das ist das Schema. Jedes Mal, wenn der Martin verdächtig ist, er nachher tot. Ja, es ist halt schon so, weil du bist schon auf mich zugekommen, dann ist jemand noch gekommen, dann bist du wieder gegangen. Von dem her, ich weiss nicht, ob ich beim ersten Mal schauen kann, wie du gesagt hast, oder ob ich die anders entschieden hast, wo gerade jemand oben nachher ist gekommen. Ja gut, der Martin könnte auch Imposter sein, wir haben auch nur einen. Wer weiß. Imposter tötet Imposter. Geht er, glaub, oder? Nein, ich glaube nicht. Mhm, geht nicht. Ich glaube nicht. Aber wenn vielleicht der Sheriff noch rum ist oder so. Nein. Nein, der Sheriff hat sich ja selber gekillt. Ja. Also, Also, das ist meine Vermutung. Vielleicht hat es Das ist ja die Theorie. Das ist. Also ja, Sheriff haben wir ja immer einen im Spiel. Ich meine, es hat sich niemand als Sheriff gemeldet. Sorry, es hat niemand als Sheriff gemeldet von dem her. Also, Ja, das stimmt auch wiederum. Also Sind mach ziemlich Tasks drauf fertig. reingefallen. Ziemlich drauf reingefallen sind sie. Wir rennen Dave nach. Ja, das ist aber Reaktor, das ist easy. Nicht schlecht. Also euch hätte es echt müssen auffallen, wo der Vigi sagt, hey, nein, wenn wir jetzt alle zusammen rumrennen, dann sterben wir bei einem Doppelkill. Also das ist die blödste Ausrede, die er kann bringen kann, weil es ist ja so oder so klar gewesen mit zweifach Kill, dass man verliert. Ist egal, ob man zusammenläuft oder nicht. Aber hat er schön gemacht, das muss man schon sagen. Ich weiss nicht, mehr abbrechen. Wir haben aber trotzdem Kill Cooldown von 35, da habe ich zumindest schon mal ein bisschen angestellt, das weiss ich noch. Ja, Boys. Gehen wir mal einen Download machen. Ich mache jetzt mal nicht die Mission dort hinten mit, wie heisst's, Piu, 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 ein paar Kartoffelpistolen abschießen. Ich muss mal schnell da drauf schauen. Lauf, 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 lauf. Kabel. Oxygen ist sehr beliebt. Böp. Böp. Geht niemand dort hin? Dann wir aber schauen, warum das so ewig gegangen ist. Habe ich doch noch Quest dort rechts? Das ist aber doof eigentlich, wenn man so darüber nachdenkt. Ich habe nämlich gemeint, ich hätte jetzt nichts mehr, aber ja, Kabel habe ich doch nicht dran gedacht. Alles links. Danke. Okay, das ist jetzt mega strange. Richtig strange. Misaki und Paddy sind beide mit mir reingerannt in Electric und dort liegen die zwei Leichen, die wir gerade reportet haben. Wer ist das gewesen, der Ordovizi und Ja. der Knabenix? Die liegen eigentlich ziemlich genau nebeneinander, als ob sie sich gegenseitig noch Also- abknutscht hätten. Wo genau? Wer hat Elektrik. wollen, dort durch die Türen durchkommen? Misaki, du bist ja dort bei mir gestanden. Ist der Dave gewesen von der anderen Seite? Hm. Das könnte der Dave sein. Schmückt danach. Sorry, da habe ich es nicht ganz mit. Oder ist es wieder so Lava Perle-mäßig etwas? So ein Imposter, Kill, Lava oder keine Ahnung was. Hm. Wenn ich sage, sie sind gerade nebeneinander gewesen. Sie sind ziemlich Ah, das nebeneinander sieht gewesen, man vielleicht einen Meter Ja. voneinander entfernt. Fußmarschmeter halt, Ingame-Meter. Also dann wäre die Möglichkeit, dass es vielleicht ein Double Kill ist oder wir haben so ein Imposter-Zeug. Oder zwei Imposter sind gerade. Sorry. Hallo, Sorry. nicht abräumen. Jetzt ist gerade Es ist jemand fast nichts abgestürzt. zusammen. Also. Du hörst dann am Schluss irgendwie, fuck, Skola läuft im PC. Oh. Oh. Also. Da kannst du nur noch Dave und der Massflow. Also ich könnte Hä? es jetzt nicht Ich bin ja sagen. hinter, ich bin ja, hallo, ich bin ja mit Misaki mitgerannt. Ich habe ja Verdacht Dave und der Vigi. Dave Oder und der Titani. Das könnte natürlich auch sein. Wieso jetzt ich? Ich bin nur in der Nähe. Dani und ich haben uns Ja, weil wir dich irgendwie noch nicht gesehen haben. Was? All Also ausser ich bin der. Dings, ich bin, auf die Tür ist zugegangen, dann bin ich raufgelaufen, also ich wollte Medic wollen. Bin ich raufgelaufen, also habe ich einen anderen Weg genommen, bin raufgelaufen, bin schnell die Kamera checken und dann bin ich raus, dann habe ich noch Titanin angetroffen und dann hat es Check gemacht, wo wir alle grau werden und dann habe ich laufen und dann ist es reported worden. Also ich habe einfach gesehen, dass der Dave von der anderen Seite durch die Türen durch will Richtung Storage. Das ist das Einzige, was ich mit Sicherheit stimmt. weiß. Ich wollte den Weg wollen nehmen, zum Das im ist der Medic Weg vom damit Electric, ich vom, Admin kann reinschauen kann, wer wo ist auf dem. das ist vom Electrical raus. Also von dem her könnte sie beweisen, wir keine. Ja, das stimmt eigentlich. Aber ich bin nicht im Electric gewesen, also. Gut, der Sheriff soll mal den Dave schiessen. Dann wissen wir es nachher. Ah, ich bin der Dave. Ja, und wer wählen wir sonst? Ab zwei Tote dürfen wir sonst wählen. Aber haben wir keinen Verdacht in dem Fall? Also in meinen Augen ist einfach Misaki und Paddy, oder ich glaube, Paddy ist die dritte Person gewesen, die mit mir in den Electric reingerannt ist. Ja. Ja, Misaki gell. ist mit dem Storage dort vor der Tür gestanden, bevor es aufgegangen ist. Und dann sind wir kaum ist es aufgegangen, sind wir drei dort durchgerannt. Eben, gell? 10, Dave, 9, Vigi, DK, Ich tippe auf Dave. Ich habe immer noch den Verdacht, dass er es ist. Ich weiß nicht, ich kann nicht einfach etwas wählen. Ich nehme einfach trotzdem den Dave, weil es einfach cool ist, den Dave zu nehmen. Und? Glück gehabt. No one. Okay. Oh. Komm, Vigi, bring mich um. Ha! Nur noch etwas. Dann habe ich meine doofe Quests auch, meine Tasks durch. Ah, da habe ich noch gesehen. Oh. Gewusst! Ja. Das war ein Loverkill gewesen. Hinter mir ist gerade einer umgekehrt, als ich am Rennen Ja, war. ich und also, Adi und ich sind Lover gewesen.